Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute dreht sich alles um das Entfernen von störenden Datumstempeln aus Bildern. Es kommt oft vor, dass wir vergessen, die Einstellungen an unserer Kamera anzupassen, bevor wir fotografieren. Aber keine Sorge, denn mit der richtigen Methode können wir das Datum nachträglich ganz einfach entfernen. Darüber hinaus können wir auch andere unerwünschte Elemente aus unseren Bildern eliminieren. Heute konzentrieren wir uns speziell auf das Datum. Lasst uns gleich loslegen. Zuerst öffnen wir das Bild in GIMP. Unten finden wir das Datum. Wir wählen das freie Auswahlwerkzeug und beginnen damit, das Datum zu umkreisen. Es ist wichtig, dabei genau zu sein, aber keine Sorge, es muss nicht perfekt sein. Sobald wir den Anfangspunkt mit dem Endpunkt verbinden, wird das Datum ausgewählt. Sobald wir das Datum im Kreis haben, gehen wir zum Menü, wählen Filter und dann Heal Selection, das normalerweise als das zehnte Element von oben zu finden ist. Ein Feld öffnet sich, in dem wir den Wert eingeben können. Ich persönlich finde, dass 120 ein guter Wert ist, aber es könnte sein, dass ihr ein wenig herumprobieren müsst, um die beste Einstellung für euer Bild zu finden. Danach wartet ihr einen Moment, bis das Bild neu gerendert ist und voila, das Datum ist verschwunden. Aber wir sind noch nicht fertig. Nachdem wir die Heal Selection angewendet haben, müssen wir auch die Umrandung entfernen. Dafür gehen wir erneut ins Menü, wählen Auswahl und dann keine Auswahl, damit die Umrandung verschwindet. Und schwupps, das Datum ist weg. Diese Technik kann auch für andere Dinge verwendet werden, zum Beispiel, wenn ihr einen Vogel aus eurem Bild entfernen möchtet. Dafür müsst ihr jedoch das richtige Werkzeug verwenden. Beachtet, dass ihr dafür das Plugin Resynthesizer installieren müsst. Der Name könnte euch bereits bekannt sein. Wenn ihr das Plugin nicht installieren könnt, schreibt mir bitte in die Kommentare und ich werde euch eine alternative Lösung geben. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.